أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erzählung über Hazrat Abu Bakr anhu wird weiterhin durchgeführt. Über die Bet Uqba Saniya heißt es, dass während der Bet Uqba Saniya Hazrat Abu Bakr anhu, Hazrat Ali anhu und der Onkel des heiligen Propheten Hazrat Abbas anhu mit dem Propheten anwesend waren. Hazrat Abbas, der gewissermaßen der Vorsitzende dieser Sitzung war, ließ Hazrat Ali als Bewacher an einer Schlucht aufstellen und Hazrat Abu Bakr als Bewacher und zum Schutz einer anderen Schlucht. Dann wird über die Begleitung des heiligen Propheten während der Auswanderung nach Medina durch Hazrat Abu Bakr berichtet. Es steht geschrieben, dass die Unterdrückung und Tyrannerei seitens der Mekkaner gegenüber den Muslimen fortläufig zunahm. Währenddessen wurde dem heiligen Propheten ein Traum gezeigt, in dem der Ort gezeigt wurde, wohin ausgewandert werden sollte. Der Ort war umgeben von einem Boden mit einer besonderen Art der Dattel. Doch der Name der Stadt wurde weder gezeigt noch erwähnt. Doch durch die Betrachtung seiner Geografie und Karte hat der heilige Prophet erahnt, dass der Ort Hajar oder Yamama sein würde. So wie in einer Überlieferung aus dem Sahih Bukhari berichtet wird, gemäß das der Prophet sagte, mein Gedanke ging in die Richtung, dass der Ort Yamama oder Hajar sein würde, doch ich sehe, dass es die Stadt Medina ist. Yamama ist eine berühmte Stadt Jemens und Hajar ist eine Gegend, in der viele wichtige besiedelte Orte des Islam vorhanden sind. Ein Teil Bahrains sowie eine Stadt, dessen hieß auch Hajar. Wie auch immer, nach kurzer Zeit richteten sich die Umstände in jene Richtung und die glücklichen Ansar-Helfer aus Medina begannen den Islam anzunehmen. Durch die Eingebung des Herrn wurde ihm klar, dass jener Ort Yasrib war, welcher nachher als Medina bekannt wurde. Der verheißene Messias sagte über diese Vermutung des heiligen Propheten, dass Hadith dessen Worte sind, zeigt deutlich auf, dass dies war, was der heilige Prophet als Erfüllung und Ort der Propheten erachtete, sich als falsch erwies.
So erteilte der heilige Prophet sallam den unterdrückten und leidenden Muslimen in Mekka die Erlaubnis und Rechtsleitung, nach Medina auszuwandern. Woraufhin die Muslime Mekkas begannen, nach Medina auszuwandern. Auf der anderen Seite nahm nach der Betok Bassani die Geschwindigkeit dieser Auswanderung zu. Ganze Häuser und Wohnviertel wurden verlassen. Dieser Zustand verärgerte die gewaltsamen Fürsten Mekkas noch stärker. Sie wälzten sich vor Wut, woraufhin sie einen weiteren Schritt einleiteten, und zwar, dass sie die Schwachen vor der Auswanderung hinderten und neue Wege suchten, Gewalt zuzufügen. So ließen sie manchmal den Ehemann auswandern, entrissen ihm aber seine Ehefrau und Kind. Manchmal wurde von einigen ihr Hab und Gut mit dem Vorwand beschlagnahmt, dass es in ihrer Stadt Mekka verdient wurde. Und wenn man gehen wolle, dann müsse das ganze Hab und Gut zurückgelassen werden. Und mal riefen sie die Menschen dazu auf, noch ein letztes Mal ihre Mütter zu besuchen, und schon auf dem Weg dorthin fesselten sie die Muslime mit Seilen und sperrten sie in Schuppen ein. Aber reich an Vermögen des Glaubens und versunken in der Liebe des Islam, wanderte die Gemeinde der Gläubigen dankend und unhaltaufsam nach Medina. Als Mekka mehr oder weniger verlassen wurde und all die Muslime, die auswandern konnten, bereits ausgewandert waren, blieben nur noch jene Muslime zurück, die sehr schwach und hilfsbedürftig waren. Der Heilige Koran hat sie mit folgenden Worten erwähnt: Ausgenommen nur die Schwachen unter den Männern, Frauen und Kindern, die außerstande sind, einen Plan zu fassen oder einen Weg zu finden. Darüber hinaus verblieb bisweilen noch der heilige Prophet zusammen in der Stadt und wartete auf die Erlaubnis Gottes. Auch Hazrat Ali war in Mekka. Hazrat Abu Bakr begab sich zum heiligen Propheten zusammen, um die Erlaubnis für die Auswanderung einzuholen. Der heilige Prophet zusammen sagte zu ihm, dass er noch warten solle. Er rechnete damit, dass auch ihm die Erlaubnis für die Auswanderung erteilt wird. Laut einer anderen Überlieferung sagte der Prophet zusammen: Sei nicht voreilig, es kann sein, dass Gott für dich einen Weggefährten organisiert. Daraufhin erwiderte Hazrat Abu Bakr: O Gesandter Allahs, mögen meine Eltern zu ihrem Wohl geopfert werden. Werden auch sie die Erlaubnis zur Auswanderung bekommen? Man erkennt, dass durch diese Option der Auswanderung die Trauer um den Abschied vom heiligen Propheten abnahm. Hazrat Abu Bakr kehrte nach dieser frohen Kunde zurück und verschob die Absicht seiner Auswanderung auf weiteres. Jedoch erwarb er als weise Initiative 2 Kamelstuten, die er besonders für die Auswanderung mästete und vorbereitete. Also Muslim erwähnt diese Sachen und sagt: Der heilige Prophet und seine Gefährten trafen Vorkehrungen für die Auswanderung. Eine Familie nach der anderen verschwand aus Mekka. Diejenigen, die auf die Herrschaft Gottes warteten, wurden nun auch mutig. Manchmal wurden in nur einer Nacht die Häuser einer kompletten Gasse Mekkas mit Schlössern versehen. Als am nächsten Morgen die Anwohner diese Gasse still vorfanden und sich erkundigten, erfuhren sie, dass alle Bewohner dieser Gasse nach Medina ausgewandert seien. Angesichts dieses tiefen Eindrucks des Islam, der sich intern unter den Mekkanern immer weiter verbreitete, waren sie verblüfft. Letzten Endes war Mekka frei von Muslimen. Außer einige Sklaven, Hazrat Abu Bakr, der heilige Prophet und Hazrat Ali. Er sagt weiter, im Vergleich zu den anderen Muslimen hatten die Ungläubigen Mekkas eine natürliche Abneigung und Feindschaft gegen den heiligen Propheten zusammen, weil sie sahen, dass wegen der Lehre des Propheten die Menschen eine Abneigung zum Götzendienst entwickeln. Sie wussten, wenn sie es schaffen würden, den heiligen Propheten zu töten, würden sich die übrige Gemeinde von selbst auflösen. Daher bekämpften sie den heiligen Propheten zusammen mehr als andere Muslime. Sie versuchten, dass er seinen Anspruch zurückzog.
Aber trotz dieser Trauerschläge und Schmerzen erlaubte der heilige Prophet seinen Gefährten zwar auszuwandern, er selbst aber blieb in Mekka, weil Allah es bis jetzt noch nicht ihm erlaubt hatte. Als Hazrat Abu Bakr den heiligen Propheten fragte, ob er auswandern dürfte, antwortete er: Warten Sie noch? Ich bin voller Hoffnung, dass ich die Erlaubnis bald erhalten werde. Die Ungläubigen versammelten sich in Darun Nadwa, um gegen den heiligen Propheten ein Vorhaben zu planen, im Geheimen. Hierüber heißt es, dass die Oberhäupter Mekkas waren erzürnt darüber, dass die Muslime geflohen waren. Diesbezüglich versammelten sie sich in Darun Nadwa. Allama ibn Ishaq schreibt, die Quraysh sahen, dass sich eine Gemeinde dem heiligen Propheten angeschlossen hat, die weder aus Mekka stammen, noch aus ihrer Umgebung. Sie sahen, wie die Gefährten des heiligen Propheten zu ihnen auswandern. Demnach wussten die Quraysh, dass sie einen friedlichen Ort gefunden hatten und dass sie den vollen Schutz der Menschen in Medina genießen. Sie fürchteten, dass nicht auch noch der heilige Prophet zu ihnen auswandern könnte. Die Quraysh wussten auch, dass sie sich versammeln, um gegen die Quraysh kämpfen zu können. Sie versammelten sich daher im Darun Nadwa. Das war das Haus von Qusay bin Kulab, worin die Quraysh ihre ganzen großen Entscheidungen fielen. Wann immer sie seitens des heiligen Propheten fürchteten, versammelten sie sich an diesem Ort. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abdullah bin Abbas berichtet: Als sie sich versammelten und vorhatten, in Darun Nadwa einzutreten, um sich über den heiligen Propheten zu beratschlagen, erschien ihnen Iblis in Gestalt eines alten Menschen. Der Tag, an dem sie ihre Versprechen ablegten, heißt Yom Zahma. Damit ist eine Person gemeint mit den Eigenschaften von Iblis. Nichtsdestotrotz, er hatte einen Umhang um sich gewickelt und stand an der Tür von Darun Nadwa. Die Menschen kannten ihn nicht. Als sie ihn an der Türschwelle sahen, fragten sie, wer er sei. Die Person antwortete: Ich bin ein alter Mann aus Najd und ich habe gehört, welche Versprechen ihr abgelegt habt. Ich bin gekommen, um zu hören, was ihr bespricht. Ich hoffe, dass ihr daraus etwas Gutes entnehmen könnt, sagte er über sich selbst. Sie sagten: In Ordnung, Sie dürfen eintreten. Er trat ein. Dort befand sich eine große Anzahl der Oberhäupter Mekkas. Unter ihnen zählten Utbah bin Rabia, Sheba bin Rabia, Abu Sufyan, der Magnadi und auch Abu Jahl bin Hisham, 2 Söhne von Hijaj und viele weitere. Es waren auch einige Oberhäupter anwesend, die nicht zu den Quraysh gehörten. Als sie sich alle versammelt hatten und nun die Vorschläge eingereicht werden sollten, schlug eine Person vor, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Ketten aus Metall einzusperren. Dann soll er eingeschlossen werden und er soll somit denselben Tod erfahren wie bereits 2 frühere Dichter, zum Beispiel Zuhair und Narba und weitere Dichter, die bereits verstorben sind. Man sollte also auf den Tod warten wie von 2 früheren Dichtern, nämlich von Zuhair und Nabga.
Man hatte also vor, den heiligen Propheten zusammen auf gleicher Weise zu töten wie diese zwei Dichter. Hierauf sagte der alte Mann aus Najd: Nein, ich schwöre bei Allah, dieser Vorschlag ist nicht angemessen. Wenn ihr ihn einsperrt, wird diese Botschaft selbst durch die geschlossene Tür seine Gefährten erreichen. Dann ist es nicht fern, dass die Leute euch angreifen und diese Person aus eurem Besitz hinwegnehmen und danach mit seiner Hilfe die eigene Anzahl erweitern und euch erdrücken. Daher solltet ihr einen anderen Vorschlag ausdenken. Daraufhin hat eine Person diesen Vorschlag gegeben, dass wir diese Person von uns ausschließen sollten und von unserer Stadt verbannen sollten. So haben wir dann nichts mehr damit zu tun, wo er hingeht und was er macht. Wenn er von uns verschwunden ist und wir uns von ihm getrennt haben, so wird sich unsere Angelegenheit bessern und wir werden wieder so wie früher leben. Daraufhin hat der Alte aus Najd gesagt: Nein, bei Allah, diese Meinung ist auch nicht richtig. Seht ihr nicht, wie schön die Worte und Sätze dieser Person sind? Und was er auch immer bringt, wie er dadurch die Herzen der Menschen einnimmt. Bei Allah, wenn ihr es so macht, so werdet ihr nicht in Frieden bleiben, da er zu einem Stamm der Araber geht und diese mit seinen Worten erobert. Und diese dann beginnen, ihm zu folgen. Jene Menschen verbünden sich dann mit ihm, schreiten zu euch voran, um euch in eurer Stadt dem Erdboden gleichmachen. Und dann eure Angelegenheiten euch wegnehmen und dann mit euch umgehen, wie ihr sollten. Daraufhin sagt Abu Jahl: Meine Meinung ist, dass von jedem Stamm der Quraysh ein junger Mann mit gutem Ruf ausgewählt werden soll und in die Hände von jedem ein scharfes Schwert gelegt werden soll. Dann sollen die Menschen ihn, also Muhammad sallam, aufsuchen und ihn angreifen und umbringen. So werden wir in Ruhe vor dieser Person haben. Wenn wir ihn so umbringen werden, wird das zur Folge haben, dass sein Tod auf alle Stämme verteilt wird. Und Banu Abd Manaf werden es nicht schaffen, mit allen Personen zu kämpfen. Und so werden sie sich damit zufrieden geben, das Blutgeld zu nehmen. Und wir werden das Blutgeld auch dafür zahlen. Daraufhin erwiderte der alte Herr aus Najd: Wenn jemand einen guten Vorschlag hat, dann nur diese Person. Alle anderen haben ein unnützes Wort gesprochen. So haben sie diesen Vorschlag zugestimmt und gingen dann weg. Auf der anderen Seite hatte Allah den heiligen Propheten über diesen Zustand aufgeklärt, so wie er sagt: Und bedenke der Zeit, da die Ungläubigen Ränke schmiedeten wider dich, dass sie dich gefangen nehmen oder dich ermordeten oder dich vertrieben. Sie planten, auch Allah aber plante. Und Allah ist der beste Plänemacher. Und dazu hat auch Gabriel dem heiligen Propheten die Erlaubnis für die Auswanderung gegeben. Der verheißene Messias sagt: Die Ungläubigen Mekkas haben beabsichtigt, den heiligen Propheten umzubringen. So hat Allah der Erhabene seinen Propheten von diesem schlimmen Vorhaben unterrichtet und er gab ihm selbst den Befehl, von Mekka nach Medina auszuwandern. Dann hat er ihnen die frohe Kunde vom Sieg und der Hilfe Allahs gegeben. Es war ein Mittwoch zur Mittagsstunde. Es waren sehr warme Tage, als diese Prüfung Allahs sich zeigte. Als der heilige Prophet die Erlaubnis von der Auswanderung bekommen hatte, ist er mit vollster Vorsicht zu Abu Bakrs Haus zu jener Zeit gegangen, in der die Bewohner Mekkas in der Regel in ihren Häusern wohnen und sich nicht einander besuchen. Und noch eine Vorkehrung war jene, dass es sehr heiß war. So hat er sein Gesicht und sein Haupt mit einem Stoff bedeckt gehalten. Als er in die Nähe von Abu Bakrs Haus gekommen war, sagte jemand, und gemäß der Überlieferung von Tibrani und Fath al-Bari, sagte Asma: Es scheint, als würde der heilige Prophet hierher kommen. Abu Bakr sagte: Meine Eltern seien ihnen geopfert. Bei Allah, die Zeit, in welcher der heilige Prophet nun zu uns gekommen ist, so scheint es eine wichtige Sache zu sein, die sich zugetragen haben muss. Dann ist Abu Bakr in einer sehr ergebenen Art herausgekommen, und als der heilige Prophet eintrat,
waren Hazrat Aisha und Usman noch im Zimmer. Der heilige Prophet sallam hatte zu Hazrat Abu Bakr gesagt: Die Menschen, die bei euch sind, so schickt diese weg. Daraufhin hat Abu Bakr gesagt: O Prophet, es sind nur diese 2 Töchter von mir hier, sonst ist niemand da. Oder gemäß einer anderen Überlieferung hat er gesagt: O Prophet Allahs, es sind nur die Leute ihres Hauses hier und sonst keiner. So hat der heilige Prophet sallam gesagt: O Abu Bakr, ich habe die Erlaubnis bekommen, auszuwandern. Abu Bakr sagte sofort: Ihre Gefährtschaft? Also werde ich mit ihnen gehen? Der Prophet Allahs bejahte dies. Das ist eine Überlieferung aus Bukhari. Daraufhin fing Abu Bakr an, Freudetränen zu vergießen. Aisha überliefert, dass an diesem Tag wurde mir zum ersten Mal bewusst, dass jemand auch aus Freude weint. Danach wurde dort der Plan der Auswanderung und das Programm ausgearbeitet. Abu Bakr sagte: O Prophet Allahs, dafür hatte ich bereits 2 Kamelstute gekauft. Nehmen Sie eine davon. Er sagte: Ich schaue mir erst den Preis an und nehme es dann. Und als er dann darauf beharrte, den Preis zu zahlen, hatte Abu Bakr außer diesem keinen Ausweg gehabt. Diese 2 Kamele hatte Abu Bakr für 800 Dirham gekauft und für 400 Dirham hatte der heilige Prophet eines dieser Kamele gekauft. Einer anderen Überlieferung zufolge hat der Prophet sogar das Kamel für 800 Dirham erworben. Danach wurde entschieden, dass die Höhle Sor der erste Halt in dieser Reise sein wird, dass man dort 3 Tage bleiben wird. Es wurde auch entschieden, dass die Hilfe eines Experten in Anspruch genommen wird, welcher sich mit den bekannten und unbekannten Wüstenwegen aller 4 Seiten Mekkas auskennt. Diesbezüglich wurde mit Abdullah bin Urakis gesprochen. Er war zwar ein Götzendiener, dennoch war er ein frommer, aufrichtiger und ehrlicher Mann. Einige Exegeten sind der Meinung, dass er kein Muslim war, doch in einer Überlieferung heißt es, dass er später den Islam angenommen hatte. Nichtsdestotrotz, es wurden ihm 3 Kamele gegeben und er wurde angewiesen, dass er nach 3 Tagen morgens in der Frühe in die Höhle Sor kommen soll. Abdullah bin Abu Bakr war ein intelligenter junger Mann. Ihm wurde die Aufgabe übertragen, dass er täglich den Sitzungen der Mekkaner lauscht, um zu erfahren, was die Mekkaner vorhaben. Abends soll er in die Höhle Sor kommen und den beiden Bericht erstatten. Einem verantwortungsbewussten und klugen Sklaven von Abu Bakr namens Amir bin Huraira wurde die Aufgabe übertragen, dass er seine Schafe in der Nähe der Höhle Sor halten und nachts frische Milch für sie bereitstellen wird. Nachdem sie die Uhrzeit für die Abreise festgelegt hatten, ging der Prophet rasch wieder nach Hause. Zuletzt setzte der Prophet Hazrat Ali über seine Auswanderung in Kenntnis und trug ihm folgende aufopferungsvolle Aufgabe, und zwar, dass Hazrat Ali in der heutigen Nacht in einer roten Decke schlafen soll. Jene Decke, die der Prophet selbst zum Schlafen benutzte. Und im Bett des Propheten soll er nun schlafen. Und er übertrug Hazrat Ali nicht nur diese aufopferungsvolle Arbeit, sondern versprach ihm auch göttliche Unterstützung und wies ihn an, keine Angst zu haben, sondern in Ruhe in seinem Bett zu schlafen, da der Feind ihm nicht mal ein Haar krummen kann. Da dem Propheten die Verantwortung der verschiedenen Treuhandschaften bewusst war, wies er Hazrat Ali an, dass er die Treuhandschaften den jeweiligen Personen zurückgeben und dem Propheten folgen solle. Ali blieb 3 Tage in Mekka, um den jeweiligen Personen ihre Treuhandschaft zurückzugeben, und folgte dem Propheten bis er ihn in Ort Quba antraf. Danach ging der Prophet aus seinem Haus. Während vor seinem Haus jene auserwählten, junge und aufgebrachten Soldaten der Ungläubigen Mekkas mit ihren Schwertern Wache standen, damit sie bei Anbruch der Nacht den Propheten mit einem Schlag töten konnten. Abu Jahl verspottete in diesem Moment den Propheten, indem er sagte, dass er, also Mohammed, den Menschen verspricht, dass jener, der ihm folgt, zum König von Arabien erkoren wird und dass nach dem Tod solche Gärten für ihn errichtet werden, wie die Gärten in Jordanien. Und wenn du dies nicht tust, dann wird es zwischen euch zum Blutbad kommen. Dann trat der Prophet heraus und sagte: Ja, genau dies sage ich.
und fing an, folgende Verse der Surah Yasin zu rezitieren. यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरात मुस्तकीम तंजील अल अजीज अर रहीम तंजील अल अजीज अर रहीम लितुनज़िरा कौमम मा उनज़िरा आबाहुम फहुम गाफिलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून इन्ना अजअलना फ़ी अनाक़िहिम अग़लालन फ़हिया इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून। यासीन या सैयद, इसका तर्जुमा ये है कि ऐ सरदार, हिकमतों वाले कुरान की कसम है, तू यकीन मुरसलीन में से है, सिरात मुस्तकीम पर गामज़न है, ये कामिल ग़लबे वाले और बार बार Yasin beim Koran, dem Weisen, du bist fürwahr ein Gesandter auf einem geraden Weg. Dies ist eine Offenbarung des Allmächtigen, des Barmherzigen, auf das du ein Volk warnest, dessen Väter nicht gewarnt waren und die daher achtlos sind. Bereits hat das Wort sich als wahr erwiesen gegen die meisten von ihnen, denn sie glauben nicht. Um ihren Hals haben wir Fesseln gelegt, die bis an das Kinn reichen, so dass ihr Haupt hochgezwängt ist. Und wir haben eine Schranke gelegt vor sie und eine Schranke hinter sie. Und wir haben sie verhüllt, so dass sie nicht sehen können. उनके सामने से निकल गए, लेकिन खुदा की कुदरत कि आप वसल्लम जाते हुए किसी को भी Der heilige Prophet zusammen ließ sie im Staube stehen, durch die Gnade Allahs, und verschwand vor ihren Augen. Es war die Allmacht Gottes, dass keiner ihn sah, als er ging. Immer wieder warfen die Leute einen Blick auf ihn und waren beruhigt, dass Mohammed immer noch auf seinem Bett liegt. Dieses Ereignis schreibt also Mirza Bashir in seinem Werk Sitrat al-Mubin folgendermaßen: Es war spät in der Nacht und die unterdrückten Quraysh, die aus verschiedenen Stämmen kamen, umzingelten sein Haus, um ihren Durst nach Blut zu stillen. Sie warteten darauf, dass der Morgen komme oder er das Haus verlässt, damit sie ihn angreifen und töten könnten. Beim Heiligen Propheten waren hinterliegen einige Kuffar ihre Treuhandschaften, denn trotz seiner Anfeindung hinterlegten sie immer wieder aufgrund seiner Rechtschaffenheit ihre Sachen bei ihm. Er erklärte Hazrat Ali alles über die Hinterlegungen und wies ihn darauf an, dass er Mekka nicht verlassen durfte, ohne diese zurückzugeben. Hiernach sagte er zu ihm, dass er sich auf sein Bett legen soll und beruhigte ihn, dass ihn durch die Gnade Allahs nichts zustoßen werde. Er legte sich hin und bedeckte ihn mit seinem roten Tuch. Dann verließ er das Haus in solch einer Stunde, in welcher die Kuffar unkonzentriert und müde waren. Er warf Staub über ihre Köpfe und verschwand. Die Quraysh, die sein Haus umzingelten, warfen ihm immer wieder Blicke in sein Haus und sahen Hazrat Ali liegen. Deshalb waren sie beruhigt, da sie dachten, dass der Heilige Prophet dort lag. Am nächsten Morgen erfuhren sie, dass ihre Beute verschwunden war. Sie rannten hin und her und durchsuchten die Häuser einiger Gefährten, doch fanden sie ihn nicht. In ihrer Wut packten sie sich Ali und schlugen auf ihn ein. Der verheißene Messias ﷺ schreibt darüber: Als der Prophet seine Stand verlassen wollte und die Gegner dieses gesegnete Haus umzingelten, um ihn umzubringen, genau dann legte sich ein Leibeseigener, dessen Wesen aus Liebe und Glaube bestand, auf Geheiß des Propheten auf seinem Bett und bedeckte sein Gesicht, damit die Gegner nicht erfahren, dass der Prophet das Haus verlassen hat. Deshalb haben sie ihn als den heiligen Propheten gehalten und gewartet, um ihn zu töten. Weder hält jemand seinen Kopf für einen anderen hin, noch gibt jemand sein Leben auf. Das ist die Liebe, die einen Menschen durch Aufrichtigkeit dazu aufruft.
Der Verheißene Messias sagte, der heilige Prophet ist nachts von seinem Haus losgegangen. Es sind Überlieferungen, welche die Uhrzeit betreffen. Es gibt Unstimmigkeiten über die Uhrzeit. Manche sagen in der frühen Nacht, manche sagen mitten in der Nacht und manche sprechen von dem letzten Zeitraum der Nacht. Ich werde von Überlieferungen berichten, die Unstimmigkeiten bezüglich des Zeitpunkts der Abreise des heiligen Propheten betreffen. In einer Überlieferung heißt es, dass der Prophet im letzten Teil der Nacht von seinem Haus losging. Mohammed Hussein Herkel schreibt, dass der heilige Prophet erst in der späten Nacht aufgrund der Unachtsamkeit der Götzendiener auf dem Weg zum Haus von Abu Bakr gewesen war. Beide sind von der Hintertür des Hauses in Richtung Süden zur Höhle von Sor gegangen. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet ist mitten in der Nacht gegangen. Im Buch Madarij al-Nubuwah steht geschrieben, der heilige Prophet und Abu Bakr haben sich auf dem Weg inmitten der Nacht zur Hölle Sor gemacht. In Medaillon Nubuwah heißt es, als der Prophet sich vorgenommen hatte, dass er morgens auswandert, sagte Hazrat Ali, schlafen Sie diese Nacht noch hier, damit die Götzendiener in Vermutungen verfallen und die Wahrheit nicht herausfinden können. Dieser Bashir Ahmad schreibt, dass der Prophet er schreibt weiter, zu jedem Zeitpunkt befanden sich die Belagerer vor seiner Haustür. Sie dachten nicht im Traume daran, dass der Prophet so spät in der Nacht sein Haus verlassen würde. Sie waren dermaßen unachtsam, dass sie nicht einmal bemerkten, wie er zwischen ihnen durchging und sie in ihrer Unwissenheit zurückließ. Anschließend lief der heilige Prophet leise, aber zügig durch die Straßen von Mekka. Es dauerte nicht lange, da war er außerhalb der Ortschaft und begab sich in die Höhle von Sor. Mit Abu Bakr wurden bereits im Voraus Vereinbarungen getroffen, sodass er ihn auf dem Weg traf. Also Muslim schreibt diesbezüglich, als die Mekkaner das Haus vom heiligen Propheten belagerten, um ihn zu töten, so ist er in der dunkelnden Nacht von zu Hause aufgebrochen. Die Mekkaner hatten gewiss einen Verdacht, dass der Prophet ihre Absicht erfahren hat. Aber als er an sie vorbeigegangen war, dachten sie, dass es eine andere Person sei. Sie haben anstatt ihn anzugreifen, sich versteckt, damit von ihrem Vorhaben der heilige Prophet nichts erfährt. Einen Tag vor dieser Nacht wurde Abu Bakr Bescheid gegeben, dass er mit ihm auswanderte. So trafen sich beide und verließen Mekka gemeinsam nach kurzer Zeit. Gemäß dem Verheißenen Messias des Islam verließ der heilige Prophet das Haus morgens. So sagt er, dass kein Feind dem heiligen Prophet beim Fortgehen sah, obwohl dies zur Morgenstunde geschah, und alle Feinde des Hauses des Propheten belagert hatten. So hat Allah, wie es in der Surah Yasin erwähnt wird, eine Hülle über ihre Augen der Feinde gelegt. Und der heilige Prophet ging Asche auf ihr Haupt wünschend fort. Jedenfalls gibt es verschiedene Überlieferungen mit dem Resultat, dass die Ungläubigen ihn nicht bemerkt hatten. Dann gibt es verschiedene Überlieferungen dazu, in welche Richtung der heilige Prophet aufbrach, nachdem er sein Zuhause verließ. Durch eine Überlieferung wird dieser Eindruck erweckt, dass der Prophet und Abu Bakr aus ihren eigenen Häusern abreisten, sich auf dem Weg an einer Stelle trafen und in Richtung der Höhle Sor gingen. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet aus seinem Haus in Richtung der Höhle Sor aufbruch und Abu Bakr kurze Zeit später bei ihm zu Hause ankam. So sagte Ali zu ihm, dass er bereits gegangen sei und zur Höhle Sor gelange und dass er somit ebenfalls hinter ihm hergehen solle. Deswegen ist Abu Bakr hinter dem Propheten hergegangen. Jedenfalls scheint diese Überlieferung sehr schwach zu sein. Hierdurch entsteht der Eindruck, dass der heilige Prophet auf Abu Bakr wartete und dieser sich verspätet hatte und dass Abu Bakr nicht einmal wüsste, wohin der heilige Prophet sich wohl begeben werde. Und nun müsste Ali ihm all dies berichten. Dass zu solch einer geheimnisvollen Reise wie die Hijrat, der Auswanderung, solch eine mit starker Weisheit gesegnete und verantwortungsvolle Person wie Abu Bakr solch eine Nachlässigkeit zeige, ist nicht möglich.
Deshalb ist im Vergleich zu dieser Offenbarung die andere Offenbarung, welche auch häufiger in Büchern vorkommt, zutreffender und der Wahrheit naheliegender, weil gemäß dieser der heilige Prophet zusammen nach dem Verlassen seines Hauses auf direktem Wege zum Haus von Hazrat Abu Bakr ging und von dort aus mit Hazrat Abu Bakr zur Höhle Sa'ar aufbrach. Bei diesem Ereignis haben Hazrat Abu Bakrs zwei loyalen und tapferen Töchter, Hazrat Aisha und Hazrat Asma, schnell das Essen für die Reise zubereitet, bei dem auch gedämpftes Ziegenfleisch dabei war. Wegen der empfindlichen und hastigen Situation fanden sie nichts, um die Essensbehälter, welche aus Leder waren, zu verschließen. Also öffnete Asma ihre Nitak, also ihr Stoffgürtel, teilte diese in zwei und verschloss damit das Essen. Mit dem einen verschloss sie das Toschaden, also die Tasche aus Leder, und mit dem anderen das Mashkiza, also das Beutel aus Leder für Wasser. Der Prophet, der die Situation der Hingebung und Loyalität beobachtete, sagte: O Asma, Allah wird dir im Gegensatz hierfür für diesen Nitakim im Paradies zwei geben. Gemeint ist der Stoffgürtel, der um ihren Rücken gebunden war. Durch diese Aussage des Heiligen Propheten wurde Asma später Zatun Nitakian genannt. Auf der Reise dieser Hijrat rezitierte der heilige Prophet folgendes Gebet: Und sprich: O mein Herr, lass meinen Eingang einen guten Eingang sein und lass meinen Ausgang einen guten Ausgang sein und gewähre mir von dir aus eine helfende Kraft. Und man findet auch das folgende Gebot: Aller Preis gehört Allah, aller Preis gebührt Allah, der mich erschuf, und ich war niemand. O Allah, hilf mir bei der Angst vor der Welt und bei den Sorgen der Zeit und bei den Sorgen der Nacht und des Tages. O Allah, werde zu meinem Gefährten bei meiner Reise und werde zum Hüter meiner Erben und in dem, was du mir gegeben hast. Füge Segen bei und mache mich zu deinem Folgsamen und festige mich in meiner prächtigen Schöpfung und mache mich zum Geliebten meines Herrn und mache niemanden für mich zuständig und du bist auch mein Herr. Deine Offenbarung, durch welche die Erde und der Himmel erleuchtet wurden und durch welche die Finsternis beseitigt wurde und durch welche die Angelegenheiten der vor und nach uns kommenden berichtigt wurde, ich suche in ihr Zuflucht davor, dass dein Zorn auf mich niedersteigt oder dass deine Unzufriedenheit auf mich niedersteigt. Ich suche Zuflucht bei dir davor, dass dein Segen vergeht und vor deiner plötzlichen Abrechnung und dass sich deine letzte Entscheidung für mich ändert. In Shahrad al-Ghani werden auch die Worte genannt: Vor dem Verschwinden deines herabgesandten Wohlergehens. Ich kenne weder eine List, um sich vor Sünden zu schützen, noch habe ich die Stärke, um gute Taten zu vollbringen, außer durch dich.
Beim Vorbeigehen der Kaaba wendete sich der heilige Prophet Mekka zu und sagte, und er sprach auch zu dieser Siedlung: Bei Gott, o Mekka, du bist mir auf der Erde Allahs am liebsten. Und du bist auch auf der Erde Allahs Allah am liebsten. Und wenn deine Bewohner mich nicht zwangsweise ausgestoßen hätten, wäre ich niemals gegangen. Imam al-Bahaki schreibt, während der Reise zu Höhle Sord lief Abu Bakr mal vor dem heiligen Prophet und mal hinter ihm. Und mal begab er sich zu seiner Rechten, mal zu seiner Linken. Als der heilige Prophet ihn diesbezüglich fragte, sagte er: O Prophet Allahs, wenn ich den Gedanken habe, dass jemand von vorne kommen könnte, begebe ich mich vor sie. Und wenn ich die Befürchtung habe, dass jemand von hinten angreifen könnte, begebe ich mich hinter sie. Und mal rechts und mal links, damit sie von allen Seiten sicher und in Frieden bleiben. Gemäß einer Überlieferung wurden bis zur Ankunft in der Höhle Sor in dieser bergigen Reise die Füße des heiligen Propheten auch wund. Und laut einer Überlieferung war sein Fuß durch das Stoßen auf einen Stein während der Reise wund. Als sie die Höhle Sor erreichten, sagte Abu Bakr zum heiligen Propheten: Warten Sie hier, lassen Sie mich zuerst hineingehen, damit ich die Höhle gründlich säubern kann und im Falle einer Gefahr ihr gegenüber auch stehen kann. Daraufhin ging er rein und säuberte die Höhle. Jegliche Löcher und Hohlräume verstopfte er mit seiner Kleidung. Dann lud er den Propheten dazu ein, hereinzukommen. Er sagt, der heilige Prophet legte sich mit seinem Kopf auf die Beine von Abu Bakr und ein Loch, welches für welches es keinen Stoff gegeben hatte oder vielleicht er es übersehen hatte, das versperrte Abu Bakr mit seinem Fuß. Es wird überliefert, dass aus diesem Loch ein Skorpion oder eine Schlange ihn mehrmals stach. Aber Abu Bakr rührte sich nicht aus Angst, dass durch seine Bewegung die Ruhe des heiligen Propheten gestört werden könnte. Als der heilige Prophet aufwachte, sah er die veränderte Farbe im Gesicht von Abu Bakr und fragte, was ist geschehen. Dieser erzählte ihm alles und der heilige Prophet trug seinen Speichel dort an und der Fuß war danach in einem solchen Zustand, als sei nichts geschehen. Auf der anderen Seite waren die mekkanischen Quraysh, die das Haus des heiligen Propheten belagerten. Sie sehen und fragte einen Mann vorbeigehend, wieso sie dort stünden. Als sie ihm erzählten, wieso sie dort stehen, sagte der Mann: Ich habe Mohammed durch die Gassen Mekkas gehen sehen. Sie lachten ihn aus und sagten, dass er Mohammed zu Hause auf seinem Bett sei, und wir beobachten ihn ununterbrochen. Dann nachts, als sie nach ihm vorher festgelegten Plan plötzlich in das Haus einbrachen und die Decke vom schlafenden Mann abzogen, sahen sie, dass es Ali war. Sie fragten ihn, wo Mohammed war. Er sagte, dass er es nicht wisse. Hierauf schimpften die Ungläubigen mit ihm und quälten und schlugen ihn. Und nach einiger Zeit der Befragung ließen sie ihn frei. Jedenfalls kamen sie von dort aus im Zustand von Wut und Rage, laut dieser Überlieferung, nachdem sie mit Ali geschimpft und ihn geschlagen hatten, zurück und begannen in jeder Straße und jedem Haus von Mekka nach ihm zu suchen. Währenddessen kamen sie auch zum Haus von Abu Bakr. Sie trafen Asma. Abu Jahl trat vor und fragte: Wo ist dein Vater Abu Bakr? Wo ist dein Vater Abu Bakr? Sie sagte: Ich weiß nicht, wo er ist. Hierauf hebte dieser übelgesinnte Abu Jahl seine Hand und ohrfeigte Asma so fest, dass ihr Ohrring zerbrach und herunterfiel. Und im Zustand der Wut ging er von dort. Als sie erfolglos nach dem Durchsuchen Mekkas fertig waren, wurden professionelle Sucher in alle 4 Richtungen Mekkas geschickt. Der Oberhaupt Mekkas, Umayyah bin Khalf, brach selbst mit einem professionellen Sucher und seinen Gefährten in eine Richtung auf. Und es ist kein Zweifel darin, dass diese Sucher wahrhaftig Profi waren. Jeglicher Lob ist angesichts seiner Fähigkeiten wenig, weil er der einzige Sucher war, der jeden einzelnen Fußabdruck des heiligen Propheten aufspürte und so genau vor dem Eingang der Höhle Sor gelangte und sagte, dass Abdrücke der Schritte Mohammeds gehen genau bis hierhin. Weiter als hier gehen sie nicht. Der Historiker Al-Baradin erwähnte den Namen des Suchenden als Al-Qama bin Qurs und schreibt, dass zur Zeit der Eroberung Mekkas dieser den Islam bereits angenommen hatte. Vor dem Eingang der Höhle Sor stehend redeten diese Leute und die 2 Migrierenden hatten sich genau in dieser Höhle versteckt. Sie hörten ihr Gespräch auch. Abu Bakr berichtet sogar, dass ich auch ihre Füße selbst sehen konnte und bei Gott, wenn auch nur einer
darin reinschauen würde, so wären wir geschnappt worden. Doch in dieser Zeit der Gefahr und Schwierigkeit waren die beiden nicht alleine, denn der Dritte mit ihnen war der Gott, in dessen Macht Erde und Himmel sind, und der Allmächtige ist. Er hatte einerseits schon vor der Ankunft der Unheilstifter durch seine wunderhafte Macht einen Baum wachsen lassen. Er schickte eine Spinne, die vor dem Eingang ein Netz spinnte, und ein Taubenpärchen, das dort sein Netz baute und auch Eier legte. Dies ist in der Überlieferung. Jedenfalls, wie Gott der Allmächtige danach den heiligen Propheten zusammen beruhigte, oder wie er zusammen durch die Anweisung von Allah den Allmächtigen Abu Bakr beruhigte, dies alles sehend werden wir jene Dinge inshallah künftig vortragen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر